Erzähle ich euch eine Geschichte. Ich werde sie erzählen, eine Geschichte. Die Geschichte heißt «Sweierlei Glück». Die Geschichte se nennt «Dwohinstwem Schaststie». Also in alter Zeit, als die Götter die Menschen noch sehr nahe schienen, in der Böge immer noch sehr nahe schienen, lebten in einer kleinen Stadt zwei Sänger. In ein bisschen Gräcke, zwei Möpfeci, namens Orfeus. Orfei. Der eine von den beiden war der Große. Er hatte die Gitarra erfunden. Er hat die Gitarra erfunden. Er hat die Gitarra erfunden. Eine vorform der Gitarra. Er hat die Gitarra erfunden. Er hat die Gitarra erfunden. Und wenn er in die Seiten griff und sang, wird die Natur um ihn verzaubern. Er hat die Gitarra erfunden. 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 Denn er war so großartig, er hat er zu beurteilen, er hat er zu beurteilen. Danach begann der Abstand. Danach begann der Abstand. Während einer Hochzeit hielt, stammt die schönen Euridiken. Und der volle Päscher noch während er in Hochup zapp. Könnte mich noch zuhören? Ja. Doch für den großen Orpheus war der Tod kein Ende. Aber für den Orpheus war der Tod kein Ende. Mit Hilfe seiner Hochkunst fand er den Eingang in die Unterwelt. Mit Hilfe seiner Eingang. Mit Hilfe seiner Eingang. Mit Hilfe seiner Eingang. Mit Hilfe seiner Eingang. Ich gehe in die Schatten. Mit Hilfe seiner Eingang. Ich bin in den Schopen des Vergessen. Schrad lebend vor dem Tron des Toten Gottes und rührte ihn mit seinem Lied. Der Tod gab eure Dike Frage. Doch unter einer Bedingung und Aufholz war so glücklich, dass ihm die Helme hinter dieser Gunst entging. Und Aufholz war so glücklich, dass ihm der verborgene Sinn dieses Seins des Toten Gottes entging. Er machte sich auf den Weg zurück und hörte hinter sich die Schritte der liebten Frau. Sie kamen heil am Höllenhund vorbei. Er machte sich über den Strom des Vergessen. Er machte sich über den Strom des Vergessen. Er begann den Aufstieg zum Licht. Und sie kamen zurück zurück und sie sahen von fern. Da hörte auf euch einen Schrei. Euridika war gestolpert. Erschrocken drehte er sich um. Er sah noch den Schatten fallen in die Nacht und war allein. Denn das war die Bedienung des Sturten Gottes. Dass er sich nicht umdrehen durfte. Und so hat er Euridika wieder verloren. Und fassungslos vor Schmerz sang er das Abschiedslied. Oh, ich habe sie verloren. Oh, ich habe sie verloren. All mein Glück ist nun dahin. Er selber kam ans Licht zurück. Doch das Leben war ihm bei den Toten fremd geworden. Aber das Leben war ihm schluss. Als bedruckene Frau ihn zum Fest des neuen Weiners führen wollte, Und sie zerrissen ihn bei lebendigem Leib. Und sie zerrissen ihn. So groß war sein Unglück. So groß war sein Unglück. Aber... Aber... No... Alle Welt kennt ihn. Aber die Welt kennt ihn. Aber die Welt kennt ihn. Aber die Welt kennt ihn. Der andere Orfei war der Kleine. Er war nur ein Englisch. Er war nur ein Englisch. Er war einfach nur ein Kvartalian beweg. So popmusikant. Popmusikant. Er spielte für die kleinen Leute. Er hatte selbst Spaß dabei. Er hatte selbst Spaß dabei. Er hatte sie, dass er von seiner Kunst nicht leben konnte. Er konnte nicht von seiner Kunst nicht leben. Er lernte noch einen anderen, gewöhnlichen Beruf. Er hat gewöhnliche Kinder. Er hat gewöhnliche Kinder. Aber niemand kennt ihn. Außer wir. Zweierlei Glück. Er hat gewöhnliche Glück.